Okay, Leit, do sin mer widder. Wir halten es da drin nicht mehr lange aus. Un dem kann ich durchspazieren gehn. Haben Sie davon, wenn Sie was aus der Destillerie klauen. Die Leit, wo mer noch schneiden müssen. Das vergiftete Elixier ist mieses Zeug. So, die Aalen in Aspik. Elixier soll gegen die Seuche helfen. Explosive Flasche. Ja gut, doch nicht so explosiv. Ich glaub nicht, dass das Wort das bedeutet, Idiot. Let's go, ich komme. Mit ein bissel plaudern. Artefakt. Aha. Und zwar da erinnert. So, was ist da los? Die Seichenbrüder. Dafür brauch ich allerdings den Schlüssel zum Reservelager. Slackjaw wartet schon. Moment. Der Brotzeit friss ich zusammen. Langsam, langsam. Du brauchst nur einen Schluck. Hast du nicht gehört? Slackjaw hebt sich das gute Zeug selbst auf. Für uns. Der Tresor des Kunsthändlers. Ein Talle Elixier, drei Talle Wasser. Ach, das macht das Schlucken leichter. Ich riskiere nicht, die Seuche zu bekommen. Trink bis zum Letzten, das ist mein Motto. So, da hat man noch eine Kurbel. Toll, schön. Bin ich durchgekommen. Wart einmal, schaff ich das? So, mal, bleibt umeinander. Wer rotzt hier? Bauplan. So, lauter Munition, die ich nicht brauch, gell? Mit Granaten hab ich noch nicht umgeworfen. Der Key, jawohl. Pass auf, Slackjaw. Komm gleich. Kleines Miststück. Schön, Nico. Er prügelt auf die Rotten ein. Bumm, finito. Ja, Freunde, is er Ruhe? Schon, oder? Nervtötendes Ziel. Aha. Macht das Sinn? Wart einmal. Feuerwasser. Tu mir das weg. Nimm das da. Soll mir ganz recht sein, dass mir da nimmer so gut treffen. Pass auf. Da geht da hinten. Was gibt's denn unten? Also, mir glaubt das. Da drin rotzen sie grad noch rum. Die Saubirn. Und da drin gibt's noch ein paar Goodies. Legt er für mich. Was gut. Ein Sextant. Na, Freunde, was das? Reicht aber. So, jetzt schauen wir mal zum Slackjaw. Mal schauen, was der weiß. Möchtest du was zum Rauchen oder Essen? Nein, Mann, ich bin nicht Raucher. Verschwinde, Idiot. Du, sag mal, der Krüppel da, ha? Spawnt der noch? Okay, Leit, der Mister Slackjaw. Gibt eine Belohnung von 2000. Da haben wir einen Verbrecher, wenn ich dich so ansehe. Ein Verbrecher, für den ich vielleicht Arbeit habe. Jemand hat den Brautank mit der Seuche infiziert. Die Hälfte meiner Männer sind Weiner. Hab drei in der Destillerie gefangen. Der Rest treibt sich auf der Straße rum. Da dem so ist, fehlt es mir jetzt an ein paar fähigen Leuten. Und so habe ich jetzt vielleicht was für dich zu tun. So wie ich es sehe, lohnt es sich nicht, hier jemanden umzubringen. Bis auf die zwei Pendletons in der Golden Cat. Hab recht, oder? Siehste, Slackjaw kennt sich aus. Die Jungs sind Zwillinge. Reich, gemein und komisch. Schlimmer als die üblichen reichen Säcke. Haben sich schon eine Weile bedeckt gehalten, weiß nicht warum. Aber heute Nacht ist die Golden Cat besonders gut bewacht. Besondere Gäste und so. Und du willst da rein in dieser Aufmachung und die Pendleton-Brüder umbringen? Hab vielleicht eine bessere Methode dafür, wenn du mir einen Gefallen tust, verstanden? Jemand, aber ich weiß nicht wer, tötet meine Männer, wildert in meinem Revier, klaut meine Sachen. Könnte ein Typ namens Galvani sein. Hab meinen besten Mann geschickt, um das zu prüfen, aber er ist verschwunden. Und jetzt brauche ich einen, der guckt, was mit ihm passiert ist. Geh zu dem Haus von diesem Galvani. Er lebt ganz in der Nähe beim Clavering Boulevard. Wenn du das machst, zeig ich dir einen besseren Weg in die Golden Cat. So, jetzt muss ich wieder mal in Galvanis Büro einbrechen. Der Crowley. Aha. Und in seinem Revier wird geraubt und gemordet. Na, Kumpel, kann der gewesen sein. Pass auf, auf den schnellsten Weg zu Galvanis Büro. Gutes gefunden? Halt's Maul! Mal jemand hierher! So, treibt nicht so schön. Also, die Weiner. Hilf mir mal jemand! Ja, Mann, so geht es. Wie du von innen aussiehst. Okay. Die Rumkotzerei steh ich nicht. Nicht mein Stil. Na los, holen wir uns diesen Kerl. So, guck mal. Schöner Zeitvertreib. Dr. Galvanis Büro. Aha. Da drum steht schon mal einer. Da der nächste Hamperer. Aber wir sind schneller als der Wind. Ja, Mann, Schablone Erfe. Den schicken wir pennen, gell? Den guten Mo. Da hängt er. Am Geländer. Hast du ihn gesehen? Der Mister Crowley. Nur viel Blut gesehen, ehrlich. Das hätte ich auch gern. Keine große Sache. Vielleicht gehst du später hoch und schaust, wenn die anderen weg sind. Aha, eine Rune. Wie schaut denn aus, geht der da hinter? Ist da jemand? Zu den... Freunde, war nix. Oh, lebt er noch? Is aufgefallen? Nicht, oder? Pass auf, das Büro befindet sich oben. Die Rune genauso. Hey, Taschengeld. So, wie läuft das? Diese Ratten, ha? Rotzfrech. Da waren doch zwei Mann, oder? Wo sind die hingekommen? Is er drum? Schon, oder? Was meinst du? Ich glaube, er ist tot, oder? Natürlich. Aber haben wir Verdächtige? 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 Wir haben keine Zeit, das herauszufinden. Ich gebe demjenigen einen aus, der es getan hat. Aber was schreibst du in den Bericht? Ich werde schreiben, dass wir da einen von Slackjaws Männern fanden, tot und blutig, und dass du ein Riesenidiot bist. Kennt er sich aus. Pass auf, da kommt er gleich. Der Trottel des Jahres. Die Lage ist schlecht. Könnte es um die Stadt noch schlechter stehen? Die Chancen stehen gut. So, da hausen die Ratten. Die Biester. Jetzt is weg. Federn. Aha, bringen Kohle, ey. Wo pfeift der? Pass auf, en Crowley hab ich schon gefunden. Wo is der? Da hinten. Na los, blute schon! Ja. Du wirst bluten, Schwein! Ja, Mann, da hängt er. Und zappelt. So, der is abgenockt worden, der gute Mo. Pass auf, der Hinweis. Und der muss jetzt zum Slackjaw bringen. Und da die Rune, jawohl. So, jetzt haben wir aktuell zwei Runen. Die Beweglichkeit. Drei Runen. So, was sagt dann? Gibt da was? So, da gibt's wieder den Lokus. Mach ich zu da. Ja gut. Auf zum Slackjaw. Au, toll. Sollt mitrutschen. wohl nicht so gut. Könnt e bissel herfallen. Okay, Slackjaw, komm schon. Allerdings mit schlechten Nachrichten. Der sperrt da rum. Hey, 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 Moment! Mir fällt grad auf, warum zahl ich immer den ganzen Whisky? Ach, halt's Maul. Pass auf, das Slackjaw. Da vorn. Aha. Könnt entgegenkommen. Was ist das? Informationen über meinen vermissten Mann? Dann schieß los. Ja, Mann, mehr gibt nix. Slackjaw, ich bin's, Crowley. Für den Fall, dass du nicht zurückkommst. Du hattest recht. Jemand will deinen Tod. Will die Destillerie übernehmen. Die ganze Bottle Street Gang. Kommst nie drauf, wer es ist. Hatte auch keinen Schimmer. Deshalb brauchte ich so lang. Wollt sicher gehen. Was ist das? Ah! Nein! Nein! Ah! Crowley ist tot? Schade. War einer meiner besten Männer. Aber du und ich hatten ein Geschäft und ich halte mich immer an die Abmachungen. Nimm den Schlüssel hier. Ist nicht für die Golden Cat, aber für den Captain's Chair. Ein verlassenes Hotel, seit die Seuche diesen Stadtteil besucht hat. Geh die Treppe hoch und dann aufs Dach. Von da aus kommst du ins Golden Cat Bordell. Siehste? Slackjaw hält sich an Abmachungen. Fast wie die Männer, die die Stadt regieren. Vielleicht ein bisschen besser. Denk drüber nach. Vielleicht können wir uns noch mal helfen. Ich kann die Pendletons für dich erledigen. Leise und ohne Mord. Aber du musst mir einen Gefallen tun. Ein Gefallen. Komm, wir gehen um. Na gut, komm wieder, wenn du es dir anders überlegst. Die Gebrüder Pendleton, die erledige ich selber. So, jetzt kann ich durchs Captain Chair Hotel zur Golden Cat umsausen. Jemand auf der Pirsch. So, mal, gibt da noch was? Nix, oder? Artefakte und Runen haben wir alles abgeräumt.